Mein Bruder gab sein Leben bei der Jagd nach unserem Feind. Sein Auftrag ist jetzt der meine. Steht mir bei. Unsere Begegnung war kein Zufall. Weder Schicksal, noch Vorsehung, unser Werk war von höherer Bestimmung. Jeder von uns, wir alle, müssen entscheiden, wer wir sein wollen. Ich bin nicht der Held, den ihr sucht. Was immer ihr getan habt, befreit euch davon. Eines Tages sitzt du hier auf dem Thron. Wählt nicht den Weg der Furcht, sondern den der Treue. In einem übertreffen wir wahrlich sämtliche Geschöpfe in ganz Mittelerde. Wir bleiben einander treu. Mit Herzen, die noch größer sind als unsere Füße. Wir können das überstehen. Du und ich. Herr Führerin, wartet! Nein, wir gehen weiter! Warum kämpft ihr immer weiter? Der Sturm wütet in mir. Du hast lang genug gekämpft, Galadriel. Gib dein Schwert auf. Was soll ohne es aus mir werden? Was soll ohne es aus mir werden?